kurz vorstellen. Mein Name ist Axel Schmidt, ich komme aus Unserfrau, habe in Wien Ökologie studiert und habe nach dem Studium, Gott sei Dank, was eigentlich immer mein Wunsch war, im Waldviertel als Selbstständiger mit einem Biologiebüro arbeiten können. Ich bin primär im Waldviertel, Oberösterreich und Wien beruflich unterwegs. Ich mache sehr viel in der Landwirtschaft, habe jahrelang Öko kartiert. Der eine oder andere, glaube ich, hat mich auch da kennengelernt. Ich mache sehr viel für Gemeinden, für das Schutzgebietsnetzwerk, für die Naturschutzabteilung. Da geht es primär um die Kulturlandschaft, um Wiesen. In den letzten Jahren ist immer mehr das Thema Moor dazugekommen. Ich arbeite für Naturparke, mache Artenschutzkonzepte und wir arbeiten auch sehr stark aktuell am Thema Kulturlandschaft. Wie können wir die Kulturlandschaft sozusagen in Zukunft in der Form und Weise erhalten, wie wir sie jetzt bei uns, vor uns haben. Und ja, in dem Themenbereich bin ich primär unterwegs. Ich möchte ganz kurz einen Überblick geben, um was mir heute geht. Ich bin, wie gesagt, aufgefragt worden zum Thema Landwirtschaft. Was müssen wir erhalten, um uns anzupassen? Ich möchte auch schauen, dass wir vielleicht das Warum ein bisschen erklären können. Ich habe 20 Minuten Zeit, 20 Minuten, 20 Minuten eigentlich. Und es ist ganz klar, dass man da nur einen kurzen Überblick geben darf. Das heißt, ich möchte ganz kurz sagen, der Klimawandel ist da. Ich habe ein paar Daten mit, direkt aus dem Waldviertel. Ich möchte kurz auf die Auswirkungen des Klimawandels eingehen. Wer vielleicht schon auf der Homepage gar nicht umgeordnet ist, das eigentlich ganz toll dargestellt hat. Worum geht es heute in meinem Vortrag? Das heißt, wir bewegen uns in der Kulturlandschaft. Da möchte ich ganz kurz darauf eingehen. Kulturlandschaft und wo ist der Vortrag vom Thema her aufgesetzt. Dann ganz kurz auch die Maßnahmen, die notwendig sind, meines Erachtens, oder sagen wir mal so aus der Sicht des Ökologen, wo müssen wir uns anpassen, was wir in den nächsten Jahren sozusagen mit in der Landwirtschaft oder nicht nur in der Landwirtschaft, sondern überhaupt in der Region klimafit sind. Ja, das Thema auf dem Vortrag schon, was erhalten und warum, da gehe ich kurz auf die Ökosystemleistungen ein und was braucht es von meiner Seite oder von unserer Seite sozusagen, so wie ich es gesagt habe, um klimafit zu sein und die Landwirtschaft sozusagen auch in ihren Leistungen, die sie jetzt erbringt, für uns alle, die wir vielleicht gar nicht so am Schirm haben, sozusagen ja, zu verstehen im Endeffekt. Dann kurz Themen Ausflug erklären zum Thema Biodiversität. Das ist immer so schnell hergesagt, das ist ein sehr modernes Wort. Momentan eigentlich ein bisschen ein Fremdwort, keiner weiß meist so wirklich, worum es da geht. Das ist natürlich auch ein Thema im Kontext zur Landwirtschaft und auch natürlich in Zeiten vom Klimawandel. Ja, am Schluss ganz ein kurzer Ausblick und da möchte ich dann meinen Vortrag im Prinzip schon beenden. Zum Thema der Klimawandel ist da, es gibt online ganz toll zu finden, ich habe da die Quelle hergeschrieben, das ist ein Factsheet der Klimaentwicklung im Waldviertel. Ich möchte da jetzt nicht ins Detail gehen, aber es geht im Endeffekt darum, in diesen linken Diagrammen, wir haben da die mittleren Klimadaten immer von 61 bis 88, in Gelb, in Orange von 88 bis 2016 und dann der rote Pfeil ist das Jahr 2016, also das sind langjährige Mittel. Und diese Berechnungen beziehen sich wirklich auf das Waldviertel, auf unsere Region und da sieht man eigentlich schon ganz klar, Lufttemperatur im Winter zum Beispiel, ein deutlicher Anstieg von 1,5 Grad, Lufttemperatur im Sommer plus 1,5 Grad jetzt, wenn man diese zwei Perioden wieder anschaut. Also es tut sich was. Hitzetage, Detto, 4 Tage mit mehr als 30 Grad pro Jahr. Niederschlag ist jetzt nicht so eine große Änderung mit plus 40 Grad, 40 mm. Da ist es eher das Problem, das wissen Sie wahrscheinlich dass der Niederschlag nicht wirklich extrem steigt, sondern die Zeiten mit sehr viel Niederschlag
sind sozusagen Mehrwert. Aufs Jahr gerechnet ändert sich da eigentlich relativ wenig. Frosttage, das kriegen wir eigentlich auch alle mit, werden immer weniger. Also man hat jetzt im Mittel schon, wenn man wieder diese 2 Perioden, die ich vorher erwähnt habe, sich anschaut, haben wir an und für sich schon 6 Tage jetzt errechnet, weniger Frosttage pro Jahr. Viel mehr möchte ich da jetzt gar nicht ins Detail gehen, vielleicht nur rechts stehen alle Ampeln auf Rot, das heißt, wie ist die Entwicklung in den Jahren 21 bis 2050 zu sehen. Und da schaut es an und für sich auch jetzt, was diese Parameter betrifft, mit Wintertemperaturen, Sommertemperaturen, Niederschlag, an und für sich auch nicht wirklich sehr gut aus. Das heißt, im Endeffekt, was will ich damit sagen, der Klimawandel ist auch da bei uns in der Region angekommen. Und die letzten Jahre speziell haben wir auch sehr gut gespürt, jetzt nicht unbedingt im positiven Sinn. Ja, was sind die Auswirkungen des Klimawandels? An und für sich liegt es auch auf der Hand, aber wir haben es im Endeffekt, wir haben beginnende Wasserknappheiten. Ich habe da probiert, wirklich auch lokale Dinge darzustellen, die wir in den letzten Jahren, die aufgepoppt sind, kann sich jeder nur erinnern. Wir haben mit den Teichen Probleme, dass die Teiche sich füllen. Vor dem Schlag, soweit ich mich erinnern kann, wird das Wasser mit der Feuerwehr hochbehälter geführt. Vor 3-4 Jahren war das, wo wir wenig Trinkwasser haben. Aus unserer Gemeindezeitung. Probleme beim Poolfüllen. Also es ist eigentlich wirklich so, dass wir mit Wasser Probleme haben. Extremere Hochwasserereignisse gibt es auch sehr, sehr gute Zahlen dazu, werden immer mehr. Ja, 2002 sind es alle noch in Erinnerung, das ist von meinen Schwiegergroßeltern das Haus in der Rosbruch, das seit 1700 dort gestanden ist und noch nie das Wasser bei den Fenstern drin gehabt hat. 2002 und in den Folgejahren war es soweit. Wir wissen alle, wir haben längere Trockenperioden, oder ihr wisst das, oder Sie wissen das, ja, als Landwirte. Da ganz kurz nur einen Artikel gehabt, Dürre, Waldviertler Bauern beinahe ein Totalausfall. Ja, also das vermehrt, das hören wir die letzten Jahre immer wieder. Was haben wir nun? Da kommt dann wahrscheinlich auch ein Kollege darauf zu sprechen, durch diese Extremereignisse, mehr Wind, heißere Temperaturen, stärkere Niederschläge in kurzer Zeit haben wir irrsinnig viel Probleme mit der Bodenerosion. Ja, und jetzt erst heuer wieder natürlich ein Faktor durch die Temperatur, immer mehr schwere Unwetterereignisse, Hagel, Sturm, Starkregenereignisse. Vermehrt. Ja, dann ein Thema, ich habe es da unten hergeschrieben, Biodiversität. Auch da haben wir jetzt, wenn wir jetzt Arten- oder Lebensraumvielfalt ansprechen, Probleme mit der neuen Entwicklung. Man kann das nicht so eindeutig sehen, weil es durchaus auch Verlierer gibt bezüglich Biodiversität oder Arten, aber es gibt auch Gewinner. Da möchte ich aber dann nachher noch mal kurz darauf eingehen. Ja, jetzt ist es natürlich so, dass die Ursache dieser Auswirkungen natürlich nicht nur der Klimawandel ist. Der Klimawandel verstärkt die Entwicklungen, die wir in den letzten Jahrzehnten im Prinzip schon immer schleichend gehabt haben. Mit diesem Klimawandel haben wir natürlich die Probleme, dass das nun immer aussieht, blöder wird. Ja, ich habe vorher gesagt, worum geht es heute? Es soll um die Landwirtschaft gehen. Und da ist mir ganz kurz nur wichtig, eine Kleinigkeit auch zum Sagen. Wir reden oft von der Natur. Natur vor der Haustür und unsere Natur. Was ist aber eigentlich eine Naturlandschaft? Ja? Bei uns in der Ökologie reden wir von einer Naturlandschaft, wenn sie wirklich von Menschen nicht beeinflusst ist. Also wir haben zum Teil wirklich Naturwälder, Urwälder, wo wir so weit sind, dass wir eigentlich wenig bis keinen menschlichen Einfluss haben. Das fällt dann oft vor allem die Moore ein. Ist aber eigentlich auch ein Problem. Wir haben die letzten 3 Jahre etliche Moore in Österreich kartiert und im Endeffekt, auch bei den Hochmooren, haben wir 2, die wir noch aussprechen können, als weitgehend naturnah von Menschen unbeeinflusst. Und dann sind wir eigentlich schon fertig und können nur ein bisschen in die Auerlandschaften gehen. Aber im Endeffekt bewegen wir uns in der Kulturlandschaft. Sei es jetzt auf der landwirtschaftlichen oder auf der forstwirtschaftlichen Seite. Man muss eigentlich auch immer schauen, oder sollte schauen, wenn man über Wald redet, sollte man bei uns großenteils eigentlich über Forst reden. Forst ist definiert auch in der Ökologie
als vom Menschen kultivierte Baumzusammensetzungen, sagen wir mal so. Ja. Und wenn wir aber jetzt den Forst, der beim letzten Termin abhandelt worden ist, einmal beiseite lassen und in die Kulturlandschaft gehen, dann haben wir natürlich in der näheren Umgebung, es ist gar nicht so weit weg, verschiedene wie soll man sagen, Landschaftsformen, die uns entgegenspringen, je nachdem, wie sie landwirtschaftlich genutzt sind und natürlich aber auch je nachdem, wie die Nutzungshistorie ist. Richtung Dobersberg, Fratres, wenn wir aufschauen, da schaut die Landschaft zum Großteil so aus. Wir haben nur ein paar Feuchtzüge an diesen Hängen, ein paar Wälder, ein paar Wiesen drinnen, aber im großen Teil ist das eine ausgeräumte Agrarlandschaft. Wenn wir dann nach Oberösterreich schauen, haben wir Landschaftserhebungen gemacht, wenn man jetzt nicht unbedingt gleich bei der Freistadt anfängt, sondern ein bisschen weiter runter geht. Schaut diese Landschaft sehr harmonisch und nett aus. Man sieht aber, wenn man dann ins Detail geht, dass man im Endeffekt zum Beispiel, was jetzt Gräben, Feuchtzüge betrifft, gar nichts mehr an der Oberfläche hat. Ja? Man hat größere Gerinne und alle Zubringer in der Landschaft sind eigentlich verloren, muss man so sagen. Ja? Wenn wir dann bei uns schauen, im Waldviertel, sind wir eigentlich nur in einer sehr strukturreichen Landschaft, in einer Landschaft, die uns sehr, sehr viel zu bieten hat. Es werden natürlich, wie es jetzt bei den Landwirten, die da sind, das erste Mal schon zusammenzahlen. Wenn man die bucklige Landschaft sieht, die kleinteilige Landschaft und die Steine und die Bäume und die Hecken, ist klar. Aber im Endeffekt prägt unsere Landschaft sehr stark, oder die Kulturlandschaft, die Landwirtschaft. Und eins möchte ich nur dazu sagen, ich habe einen Postkarten gefunden, das zeigt unser Verein 1900. Und wenn man da von Waller Richtung Brühl schaut, das ist gar nicht so lange her, man kennt den Bereich eigentlich nicht mehr. Wenn man da halt oben schaut, man sieht eigentlich nur mehr Bahn, Wald, Hecken und sonstiges. Also die Landschaft war eigentlich früher, 100 Jahre, also meine Schwiegerurgroßmutter, die fast zu der Zeit noch gelebt hat, die hat das zum Teil noch so gesehen und der Mensch lebt noch. Also die Landschaft hat eigentlich vor einem Menschenleben noch ganz, ganz anders ausgeschaut. Ja? Also die war natürlich viel stärker genutzt als heute. Und so muss man das auch ein bisschen zeitlich im Prinzip immer betrachten und schauen, wo will man hin. Aber heute soll es, wie gesagt, um die Kulturlandschaft und um die Landschaft gehen. Und wenn wir über Maßnahmen reden wollen, heute jetzt wirklich einmal nur aus der ökologischen Sicht und damit irgendwie heute, ja, wie soll ich sagen, meistens die Fehler und den Bär daheim lassen. Ich kann euch sozusagen wirklich nur sagen, was war sinnvoll. Ja. Mir ist ganz klar, was von Nutzsuppen bin ich nicht dahergeschwommen, in was für einer Schere die Landwirtschaft heute steckt, ja, finanziell und von der Ökonomie. Und dann kommt sozusagen nur wer und sagt, aha, wir sollten eigentlich das ganz anders machen oder das ist gar nicht so gescheit. Aber ich will heute wirklich einmal, und ich hoffe, dass das bei euch auch okay ist, einmal rein von der fachlichen Seite daherkommen. Ja. Die Rahmenbedingungen, das kommt dann am Schluss, um sozusagen solche Maßnahmen auch umsetzen zu können, die müssen natürlich gegeben sein, weil es kann nicht auf unserem Bereich irgendwo hängen bleiben. Ja, und im Endeffekt, wenn man diese Probleme, die wir jetzt durch den Klimawandel haben, die ich vorher aufgezeigt habe, wie Trinkwasser, Hochwasser, Hitze, vielleicht ein bisschen probiert und unten die Bodenerosion dazu nimmt, dann kann man, wenn man es ein bisschen verkürzen will, eigentlich auf zwei große Themen kommen. Und das eine ist, man muss, oder wir messen das Wasser einfach in der Landschaft halten. Und das zweite Thema, wo es auch wahrscheinlich die meisten schon wieder zusammengebracht wird, ist, wir messen schauen, ich sage auch dann warum, wir müssen schauen, dass wir unsere Kulturlandschaft auch erhalten, weil die bringt eigentlich sehr viel. Die ist nicht nur ein Bewirtschaftungshindernis, sondern sie bringt uns wirklich was. Und das möchte ich jetzt in ein paar Folien dann darstellen. Und zwar sind wir jetzt bei dem Thema Wasser in der Landschaft halten. Was können wir da machen oder um was für Themen geht es da eigentlich? Und das sind diese Sachen, die eigentlich schon vor 20 oder 30 Jahren mal am Tapet waren. Ja, es geht um Niedermoore erhalten, es geht um die Feuchtwiesen, es geht um die Brachen, um die Streuwiesen.
Es geht um diese Wiesenzüge, wo die Bachler drinnen gehen. Ja? Es geht um Wiesengräben. Das sind diese Gräben, die wir da bei uns zum Teil noch haben, diese durch Wiesen schlingen, die nicht unbedingt verrohrt oder recherchiert oder da sind. Und es geht um Überschwemmungswiesen. Und ich habe da versucht darzustellen, was bringen diese Lebensraumtypen oder was bringen diese feuchten Wiesen. Und da haben wir ein paar Themen, die wirklich interessant sind. Und zwar geht es da einerseits einmal um das enorme Wasserhaltungsvermögen. Ich werde dann ein paar Beispiele geben, was diese Lebensräume wirklich kennen. Ja? Dann haben wir natürlich das Thema verzögerter Abfluss. Das ist eigentlich ja klar. Wir halten uns mit Graben und mit Wiesen, die nicht entwässert sind, wirklich das Wasser länger in der Landschaft. Und das macht auch Sinn. Ja? Und auch da herunten bei den Überschwemmungswiesen haben wir auch wieder dieses Wasserrückhaltevermögen. Und die Leistungen, die uns diese Lebensraumtypen eigentlich wirklich gratis erbringen und die man oft nicht in Verbindung setzt. Und meistens sieht man halt wirklich nur die blöde Wiesen, die feucht ist, wenn ich den Traktor nicht reinfahren kann und wo ich die Sachen austragen muss und habe ich keine Zeit und hin und her. Ja. Aber im Endeffekt ist es wirklich, und da gibt es auch extrem gute Zahlen, diese Retentionsräume, diese Feuchtwiesen nehmen uns wirklich die Hochwasserspitzen. Das hilft uns zwar jetzt da nicht, sondern eher die Unterlieger, aber eigentlich sollten uns die auch so viel wert sein. Ja. Wir halten uns mit dem Wasser in die Wiesen auch das Wasser, das wir zum Teil aus dem Brunnen nehmen, lokal in der Gegend, in der Gemeinde. Nicht zu unterschätzen, Kühlung, Verdunstung. Ja. Also Wasser, das in einer Wiesen ist in Trockenperioden, das verdunstet, kühlt. Ja. Das hört sich jetzt ein bisschen komisch an, eine Wiesen, wie kühlt die. Ja. Aber im Endeffekt sind es auch immer die vielen kleinen Steine, die dann ein großes Ganzes ergeben und durchaus Effekte haben. Futterverfügbarkeit, man sich vielleicht erinnert, vor 3-4 Jahren, als es trocken war, hat man nicht auch Landwirt gesagt, Gott sei Dank habe ich jetzt oben diese feuchten nassen Wiesen, da gibt es zumindest ein bisschen Futter. Wenn es natürlich nass ist, schwindet man nicht davon, aber vielleicht ist es nicht schlecht, sozusagen ein bisschen eine Streuung zu haben. Ja, Retentionsraum habe ich schon gesagt, ist eigentlich eine ganz klassische Geschichte, unsere Überschwemmungswiesen. Ja, das hilft, wie gesagt, speziell den Unterliegern, aber man kann sich gar nicht vorstellen, was dort Wasser reingeht. Da sich ein paar Zahlen auch so und nicht an und für sich nur pauschal vielleicht da was an den Kopf wirft. Habe ich heute extra nochmal probiert im Büro, und zwar, wenn man sich so ein Feuchtwiesen immer wieder mal anschaut. Man hat dort sehr viele Dorfmoose drinnen. Wir haben zum Teil Wiesen, die wirklich komplette Dorfmoosdeckung haben. Die Dorfmoose schauen so aus. Gibt es wie gesagt auch in Wiesen. Wenn die komplett trocken sind, die waren jetzt ein halbes Jahr bei mir im Büro und man füllt sich so eine Tassen mit oder Heferl mit einem fast vollen Wasser an und steckt das vertierte Moos da rein, dann hat man nach einer halben Stunde nur mehr einen Zentimeter Wasser drin. Ja? Also das Moos, obwohl es komplett kaputt und trocken ist, kann bis zum 20-fachen seines Trockengebiets an Wasser aufhalten. Ja? Das geht in einer Feuchtwiesen ähnlich wie es da in dem Morgen. Also das muss man sich einmal vorstellen. Dann habe ich ein paar Zahlen da gefunden, da geht es jetzt auch nicht wirklich um Details, man sieht es leider jetzt auch da nicht so wirklich. Aber ich habe mir da ausgesucht, Wassergehalt von verschiedenen Böden. Ja, ich möchte mich da auf den Dorf konzentrieren, das ist die Dorfkurven. Und das seht, das ist fast, wenn wir da vom Wassergehalt reden, fast doppelt so hoch wie vergleichbare andere Böden. Was der Dorfboden oder der Niedermoordorf oder der Feuchtwiese sozusagen jetzt an Wasser speichern kann. Bohrvolumen, das ist auch so ein bisschen ein Zeiger, wie viel Wasser ist jetzt in so einem Wiesenboden oder in so einem Niedermoorboden drinnen. Wenn ich da den Grundwasserspiegel absehe, lege die Wiesen trocken sozusagen, dann fällt dort auch das Wasser aus und da bin ich auch wieder mit der Dorfkurve, also das ist der Dorf, das ist die rechte Kurve. Wenn man da schaut, eigentlich habe ich da 50 mm und bin da beim Dorf fast bei 170 oder 80 mm. Also das sind wirklich andere Dimensionen, was diese Wiesen am Wasser halten können. Das ist ein Beispiel, das habe ich nur deswegen immer, weil ich kein anderes Gescheites gehabt habe. Aber man sieht da zum Teil
wenn man so wirklich anmoorige Wiesen hat, wenn es da Grauungen gibt oder Entwässerungen, das ist wirklich der reine Dorf, der dann da liegt. Also das sind reine Dorfböden. Ja, dann das zweite Thema kurz angerissen, Struktur der Kulturlandschaft. Es ist ein bisschen klarer, denke ich, was bringt uns da was? Im Endeffekt, da müssen wir wieder zurückgehen, wenn wir uns anschauen, unsere kleinteiligen Kulturlandschaft, unsere Reine, ja, unsere Zwischenstrukturen, Bücher, Steine, Hecken, also alles das hat wirklich auch einen Sinn, jetzt im Sinne der Maßnahmen für den Klimawandel. Und da geht es zum Teil wieder, wie wir es von vorher kennen, verzögerter Abfluss. Wenn man sich diese Stufenreihenlandschaft auf einen Raum anschaut, ja, dann kann man sich wirklich relativ leicht vorstellen, wenn ich da ein Starkregenereignis habe, bringt man die Suppen nicht runter und nimmt man alles mit, sondern ich habe wirklich meine Terrassen, wo das Wasser umgeleitet wird, wo ich relativ wenig Erosion habe. Die Hecken helfen mir, ist jetzt nicht bei uns das riesengroße Thema mit der Winderosion, wo wir im Humus verlieren, da kommt dann wahrscheinlich ein bisschen was von dir in die Richtung, wie wichtig Humus ist, den man verblasst oder wegschwenkt. Ja, das ist kein Kummerl auf einem Acker. Und durch diese Strukturen muss man wirklich sagen, habe ich diese Probleme bei weitem nicht. Ein Thema ist auch, Wiesen-Acker-Verhältnis erhalten, da haben wir letztens mit Ottmar geredet, das dürfte sich bei uns zum Teil wirklich nicht viel verändert haben. Also wir sind dann bei halbe unterwegs, was man meines Erachtens ein bisschen beobachten kann, ist, dass man zum Teil jetzt schon auf Flächen, wo man früher Wiesen gehabt hat, weil es ein Feuchtzug war, heutzutage schon Ackerflächen. Ja, also oft sind schon die Ackerflächen nicht mehr auf sehr guten oder vernünftigen Standorten. Da geht dann, ich weiß jetzt nicht, wo habe ich es drunter, ein Bündel, da sieht man dann im Sommer, wenn es geackert ist, dass der Feuchtgraben durchrennt, also da rennt der Bachel durch, oder was wir leider auch das Problem haben, zum Beispiel in Richtung Laue-Gasse, da haben wir an der Brauner Überschwemmungswiesen, wo wir dann zum Teil wirklich die Ackerfläche bis zum Hochzug haben. Da steht aber jedes Jahr das Hochwasser drüber. Und die Böden wissen es nicht, was mit den Sedimente hin soll. Da liegen meterweise Sedimente im Boden, im Umland, und da oben schreien sie es weg, den Humus. Also, das sind Sachen, die helfen uns da herum schon sehr. Und was die Leistungen wieder sind, wir haben es gleich wie vorher, diese Verminderung der Hochwasserspritzen, kein Humusaustausch durchs Wasser, durch den Wind ist nicht so das Thema, aber passiert auch nicht. Wir haben wieder die Kühlung, wir haben, wenn wir wirklich Hitzeperioden haben, weniger Schaden, wo es uns sonst oft in trockenen Zeiten die Bücher, die Rohrbahn, ein bisschen das Wasser wegnehmen, helfen es uns wieder in die Trockenzeiten, wo wir einen Schaden brauchen oder wo wir sozusagen geringere Verdunstung brauchen. Ja, also Sedimente in trockenen Gewässern, Humusaustausch durch Wind. Ja, also das sind alles Sachen, klar, sind das Themen, die uns die Bewirtschaftung viel schwerer machen, speziell in der Scherheizung oder in der Landwirtschaft. Wie gesagt, das ist aber ein anderes Thema, da kann ich nichts dafür, kann ich auch nichts ändern. Aber diese Strukturen, die uns normal segieren, haben absolut ihre Berechtigung und ihren Sinn. Ja, zum Thema Biodiversität. Ich höre irrsinnig oft immer diese englischen Ausdrücke und hin und her, und eigentlich war es auch ganz einfach, ja, statt Biodiversität Lebensvielfalt zu sagen. Oder biologische Vielfalt. Ja, also alles, was lebt und vielfältig ist im Endeffekt. Und wir definieren das zum Teil so, da geht es um Lebensraumvielfalt, Artenvielfalt und genetische Vielfalt. Ja, also es geht nicht nur darum, wie viele Arten habe ich irgendwo, sondern es geht zum Beispiel auch, wenn man sich einen gewissen Raum anschaut, habe ich da Wiesen, habe ich trockene Wiesen, feuchte Wiesen und so weiter. Ja, also auch das ist Biodiversität oder Lebensraumvielfalt. Und ein Thema, das immer wieder kommt und man oft diskutieren muss, oder kann oder darf, ist das, mein Gott, nein, jetzt habe ich dort den Schmetterling, den gibt es vielleicht nur 5-mal in Niederösterreich, oder wir haben den Kranzsense an den Sepertholz auf einer Fläche nur mehr gibt im nordwestlichen Waldviertel. Was bringt das? Ich kann
kriege nicht mehr Geld, ich kann einem nicht essen, ich kann, was soll das? Ja? Und wenn man aber da auch vielleicht versucht, ein bisschen nach hinten zu schauen und sich einmal überlegt, okay, kann ich die ganze Geschichte auch von der Schöpfungsseite angehen, wo es um die Vielfalt der Schöpfung geht. Ja? Es haben doch auch seltene Orte vielleicht in Daseinsberechtigung. Ja? Und das andere ist wiederum so ein bisschen von hinten um. Oft sind solche Orten, wie ich es gerade dargestellt habe, zum Beispiel die Flussbärenmuschel oder eben der Ameisenbrei, der komplizierte Fortpflanzungsbiologie hat, das sind meistens so Indikatoren für, ja, wie soll man sagen, für eine Landschaft, die nur ihre Funktionen erfüllen kann. Ja? Weil zum Beispiel meine Flussbärenmuscheln habe ich nur mehr in Flüssen, wo ich jetzt nicht sehr viel Sedimenteintrag habe. Sobald ich dort einen Feinsedimenteintrag habe, wo der auch immer kommt, seien es jetzt die Oberflächen von da oder von dort, dann kann sich diese Muschellarve, die 7 Jahre, die lebt 7 Jahre im Gewässer untergrund. Die braucht dann einen Sauerstoff. Und sobald ich Feinsediment im Wasser habe, kommt kein Sauerstoff mehr in die Bodenschichten, wo diese kleine Muschel 7 Jahre lebt. Und die Muscheln sind weg. Genauso wie mit Orchideen. Wenn ich mein Wies nicht besser oder es ändert sich irgendwas im Wasserregime, es fallen mir die Orchideen aus. Einmal oder zweimal mit Güllefassel fahren Orchideen weg für 5, 6 Jahre. Ja? Und im Endeffekt sagt man die Muschel oder die Orchidee, okay, ich habe eine Wiesen, die ist noch feucht, die ist nicht sehr gedüngt und über diese Orten sehe ich eigentlich, dass ich noch eine Vielfalt habe. Und dass ich noch funktionierende Ökosysteme oder funktionierende Biotope habe. Und das weiß man heute auch, dass genau solche Regionen mit einer hohen Lebensraumvielfalt, wo das da im Wald noch sind, also wir sind ja eigentlich nur in der glücklichen Lage, dass wir nur gut dastehen, dass solche Systeme eigentlich sehr klimafit sind. Ja? Also wenn wir uns nicht auf unsere Überschwemmungswiesen geschaut hätten jetzt, oder wenn wir es nur viel mehr verbaut hätten, wie das in anderen Regionen schon der Fall ist, dann hätten wir in Grün wahrscheinlich doppelt so viel Hochwasser als Beispiel, wie wir es jetzt haben. Und darum denke ich, macht es auf jeden Fall auch Sinn, sich um diese Biodiversität zu kümmern. Und es gibt mittlerweile auch schon sehr, sehr viele Landwirte, die sich wirklich stolz sind. Da habe ich noch meine Ahnung, meine Großmutter noch gehabt. Die Wiesen funktioniert, weil es in den Zeiten war und deswegen habe ich dort noch eine Ahnung. Ja, und das sind sie auch wirklich stolz drauf. Okay, und dann noch eine Kleinigkeit vielleicht, weil ich beim Vortrag gesessen bin, eben zu dem Thema, was müssen wir erhalten, um uns anzupassen, habe ich dann am Schluss einmal gedacht, okay, na eigentlich war es ja gar nicht so blöd, wenn man den Titel vielleicht sogar ein bisschen unter hat, habe ich mir dann natürlich nicht getraut. Aber eigentlich sollten wir uns ja nicht nur anpassen, eigentlich sollten wir ja auch was tun, um vorzusorgen. Ja? Und wenn man sich nur ein bisschen mehr wünschen kann, dann könnte man es vielleicht sogar nur ein bisschen ausbauen und sagen, was müssen wir eigentlich erhalten und wiederherstellen, um uns anpassen zu können, um vorzusorgen. Also das war irgendwie wirklich so die Optimalvariante. Und was mir auch wichtig ist, weil das so ist heute überhaupt auch nicht sein, und darum habe ich das da auch nur mal so prägnant hergeschrieben. Ich denke, es muss wirklich es muss die Aufgabe ober uns sein, dass man wirklich speziell im finanziellen Rahmen schafft, für die Landwirtschaft primär, dass man die Möglichkeit hat, weil es ist fast immer mehr möglich, sich in diese Lebensräume zu schauen, die uns diese Ökosystemleistungen bieten, die uns klimafitter machen, mit denen wir uns anpassen können, aber das wird ohne einer vernünftigen finanziellen Unterstützung vermutlich nicht funktionieren. Ja? Das sage ich jetzt nicht nur, dass ich nicht begehrt und gefedert werde, sondern da bin ich mir ganz sicher und wir werden diese Sachen, diese ganzen Verpflichtungen, die wir haben, was Artenschutz betrifft und sonstiges, über das es heute nicht geht, sicher nicht nur mit unsere paar Öko-Entschädigungen zusammenbringen. Ja. Das wird in Zukunft nicht funktionieren und genauso wird es nicht funktionieren, sozusagen, um uns anzupassen. Es gibt zum Teil schon Förderungen jetzt im Siedlungsgebiet, wo Projekte für Regenwassermanagement gefördert werden.
Ja, das gibt es zum Teil schon in Gemeinden, für Gemeinden, aber wir brauchen das unbedingt auch in der Landwirtschaft. Ja, weil die Landwirtschaft oder die Kulturlandschaft, die erfüllen einfach ganz, ganz wichtige Aufgaben. Und da rede ich noch gar nicht über Tourismus, Lebensraum, Gesundheitstourismus oder sonstiges, da geht es heute wirklich nur um die klinischen. Gut, dann sage ich auf jeden Fall Dankeschön für die Aufmerksamkeit.